Ja, habe ich gesehen heute einen jungen Mann. Er Vater war in British War, and today. That is my Vater. Dein Vater? Yeah, dein Vater food In War. In War. Ja. Und wie heißen Sie? Mein Name? Ja. Kwame ist Ja, okay. Ja, das ist Ihr Vater. Das war in War, ne? Wenn war das war? Zwei war. War zwei. Zwei, ja. Weltwar. Zwei. Ja. Heute habe ich einen Stall gemacht. Warte. Ja, dieser junge Mann hat Vater war Weltwar II. Dein Kollege? Nein, can you sell? I make video you. You video me? Oh, okay, Yeah. sure. Yeah. Okay. Can you explain? Yeah. Are you from? It's coming from Ghana. From Ghana. Gold Coast. Oh, In West Coast, Afrika. Afrika. Ja, West Coast. Sie sprechen Deutsch, aber ich spreche ein little bit. Aber Ein bisschen. Ein bisschen, ja. Nicht so viel, Ja. Und wo wohnen Sie in Deutschland? In Hamburg. Hamburg. Hamburg Stadt? Harbor. Direkt in Stadt? Yeah. Hamburg Harbor. Hamburg. Yeah. Aha. Recton, Süd Ja. of Hamburg. Ja. And that's other side of Elbe. Und jetzt lebt er in. No, he wohnt hier. Oh, jetzt wohnen hier. Ja, he wohnt hier. Wo wohnt hier in UK? This is Recton. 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 Yeah, and Banks. Ja. Are you from Ghana? Ghana. Yeah. It's from West Gold Coast, Ghana. Ja, Ghana Leute sprechen auch Urdu. Yeah, also No? sprechen English. Okay. Yes, Okay. okay. Thank you. Let me see. Okay. Das schon? Hä? Das ist schon gemacht? Ja, habe ich schon gemacht, ein Video.